Bhagwan. Bhagwan, they have few questions, Bhagwan. Dear Bhagwan, how can I find my way and follow my heart in my daily life with all the challenges? Thank you, Bhagwan. Lieber Bhagwan, wie kann ich meinen Weg finden und meinem Herzen folgen, auch im Alltag mit all seinen Herausforderungen? Danke, Bhagwan. You cannot discover your path or follow your path till you have dropped all paths. Du kannst deinem Weg so lange nicht folgen oder einem anderen Weg folgen, solange alle Wege von dir abgefallen sind. When we say drop all paths, it does not mean you simply drop it like that. Wenn wir sagen, den Weg fallen lassen, dann meinen wir nicht, dass du ihn einfach fallen lassen sollst. You must follow any path intensely till it drops off. Only at that point. Du musst einem Weg wirklich intensiv folgen und nur wenn er dann von selber von dir abfällt, only at that point of time you truly discover your path, and the moment you discover your path, your heart naturally follows that. Nur in diesem Moment, wo dieser Weg von dir von selbst abfällt, dann hast du deinen Weg entdeckt und diesem Weg wird dann dein Herz folgen. Thank you, Bhagwan. Dear Bhagwan, recently you talked about 64 flowers of the oneness phenomenon. The flower of 2014 is wealth and abundance. Bhagwan, what is the flower for 2015? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagwan, kürzlich sprachst du über die 64 Blüten des Oneness-Phänomens. Die Blüte des Jahres 14 war Wohlstand und Fülle. Was ist die Blüte für 2015? For 2015, it would be revealed in the month of July 2015. Die Blüte für das Jahr 2015 wird offenbar im Juli 2015. Danke, Bhagwan. Next question, Bhagwan. Bhagwan, in the webcast with Russia, you said that depending on our society, at any given point of time, some would be the so-called good people and some the so-called bad people. If all these things are fixed, why do we work for a better world? Thank you, Bhagwan, for your explanation. Lieber Bhagwan, im Webcast mit Russland sagtest du, dass es abhängig von der Gesellschaft zu irgendeinem Zeitpunkt sogenannte gute und sogenannte schlechte Menschen gibt. Wenn all diese Dinge feststehen, warum arbeiten wir dann für eine bessere Welt? Danke für deine Erläuterungen, Bhagwan. At low levels of consciousness, the so-called bad people are more and the so-called good people are less. But as levels of consciousness go up, the so-called good people become more and the so-called bad people come down. Bei einem niedrigen Bewusstsein sind einfach die Menschen, die sogenannten schlechten Menschen mehr vorhanden und die guten Menschen weniger vorhanden. Und sobald das Bewusstseinsniveau sich anhebt, gibt es immer mehr sogenannte gute Menschen und immer weniger sogenannte schlechte Menschen. Bhagwan, many people regularly come together in oneness programs, courses, or events to raise the levels of consciousness. Is there anything special or any important element which should always be part of these meetings? Thank you, Bhagwan. Viele Leute treffen sich regelmäßig zu Oneness-Programmen, Kursen und Veranstaltungen, um Bewusstseinsebenen anzuheben. Gibt es irgendetwas Besonderes, was immer bei diesen Treffen mit dabei sein sollte? Danke, Bhagwan. When you come together, you must not judge the other, and there must be total acceptance of the other. That is, whatever they are, they must be totally accepted. And you must come together in friendship. These three are crucial factors, and you would get very good results to the program.
Wenn ihr euch zusammenfindet, dann ist es wichtig, dass ihr euch nicht gegenseitig verurteilt und dass ihr den anderen annehmt und dass ihr in Freundschaft zusammenkommt. Dann werdet ihr ganz großartige Ergebnisse bekommen. Dear Bhagavan, what about karma of awakened people? In the deepening process, we have learned that an awakened one has no personal karma anymore. But what happens if he or she creates good or bad karma? Please give us some clarity, Bhagavan. Lieber Bhagwan, was ist mit Karma bei Erwachten? Im Verdeepening-Prozess haben wir gelernt, dass ein Erwachter kein persönliches Karma mehr hat. Was aber passiert, wenn er gutes oder schlechtes Karma erzeugt? Bitte gib uns Erklärungen. Danke, Bhagwan. Whether awakened or not, you cannot escape the past karma nor the present karma. But for the awakened person, there is no such thing as personal suffering. He does have suffering, but it is not personal. That is the only difference. Wenn du erwacht bist, egal ob du erwacht bist oder nicht, du kannst deinem Karma nicht entkommen, sei es gutes oder schlechtes Karma. Der Unterschied ist, wenn du aber erwacht bist, dann hast du kein persönliches Leiden, das mit dem Karma verbunden ist. Karma is a natural law and nobody is controlling it. Karma ist ein universelles Gesetz und niemand kontrolliert es. It is more like the laws of physics or chemistry. Das ist einfach wie ein Gesetz der Physik oder der Chemie. Danke, Bhagwan. Bhagavan, what is humility? Bhagwan, was ist Demut? When you realize you are dependently arising and dependently ceasing, there is total humility. Wenn du anfängst zu erkennen, dass du vollständig erscheinst und wieder verschwindest, nur aufgrund der Umstände um dich herum, das ist Demut. Dear Bhagavan, please give us the German Oneness Community a vision for 2015. Thank you, Bhagavan. Bhagwan, bitte gib der deutschen Oneness-Gemeinschaft eine Vision für 2015. Danke, Bhagwan. You must come together on a regular basis, not necessarily physically, but being in your own homes, the same day, the same time, every month. And you must take up the issues of people. You could sit before your laptops and you could show the faces of people who are having various ailments like cancer or what other ailment. And you must develop the art of collectively giving Diksha to all those people you see on the screen, the same day, same time, and you must get the feedback about the results. And then slowly you must move to things like financial problems or other ailments, not able to get a life partner or not able to get a child or wanting success. For all issues, you must all collectively take an intent and collectively give Diksha to the people on the screen. Now, so far, you have been giving Dikshas individually. Now we must become a collective group, and the group must learn to give Diksha. And then Dikshas to issues of your country. So you can take up the issues, take an intent, and give the map of your country. So you become a collective body, and you will soon realize that you have become like one organism, and you could generate enormous power. That cannot match the power of the individual giving Diksha. And Ihr müsst zusammenkommen und zwar braucht ihr nicht physisch zusammenkommen, sondern könnt euch vernetzen über den Computer und zwar zu bestimmten Zeiten, zum Beispiel monatlich und beginnt in diesen Treffen gemeinsam Diksha zu geben für bestimmte Anlässe. Dabei können verschiedene Menschen, die habt ihr dann am Bildschirm als Bilder, denen ihr Diksha gibt, zum Beispiel Krankheiten, was die Leute eben brauchen. Ihr gebt dann gemeinsam Diksha und diese gemeinsame Diksha ist enorm kraftvoll.
Bisher habt ihr das nur einzeln gemacht und jetzt müsst ihr euch als Gruppen zusammenfinden. Und dann kann ein Thema nach dem anderen für das ganze Land bearbeitet werden. Einmal Krankheiten, dann für Wohlstand, für Beziehungen. Alle diese Themen können nacheinander behandelt werden als kollektive Gruppe. Und so könnt ihr einen sehr großen Beitrag für euer ganzes. Ja. Bhagwan. Yes. Bhagwan, what is the exact role of women in the golden age and what will be their task, Bhagwan? Thank you, Bhagwan. Bhagwan, was ist die genaue Rolle der Frauen im goldenen Zeitalter und was wird ihre Aufgabe sein? Danke, Bhagwan. The role of women would be the setting right of relationships and the creation of a new generation of human beings. Die Aufgabe der Frauen wird sein, die Beziehungen in Ordnung zu bringen und eine neue Generation hervorzubringen. Thank you, Bhagwan. I am not able to see, but I can hear you. Bhagwan, I did not hear it. Yeah, I'm not able to see any of you. Screen is blind, but I'm able to hear you very clearly. Oh, yes. Thank you, Bhagwan. Er kann uns sehr gut hören und kann uns zwar nicht sehen, aber sehr gut hören und fühlen. Lasst ihn das mal hören, nach jeder Frage. Beloved Sri Bhagwan, one of you and we were teaching says that God has no form, no name. To create a God with a form, name, and quality. On the other hand, speaks supreme light, unconditional love, joy, and bliss as divine qualities. Is there a loving creative force behind all forms of existence, or do we really just create it by our imagination? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagwan, in deiner Lehre besagt, dass Gott keine Form, keinen Namen und keine Eigenschaften hat. Wir geben eine Form, einen Namen und Eigenschaften. Andererseits sprichst du von Licht, bedingungsloser Liebe, Freude und Glückseligkeit als göttliche Eigenschaften. Gibt es eine liebende Schöpferkraft hinter allen Formen der Schöpfung? Danke, Bhagwan. In oneness, there is no creator God. The creator and creation are one in oneness. Please translate. In Oneness gibt es keinen Gott, der Schöpfer ist, sondern in Oneness ist der Schöpfer und die Schöpfung eins. But there's also universal consciousness, which is not the creator. Please Aber es translate. gibt auch ein universelles Bewusstsein, was nicht der Schöpfer ist. This universal consciousness has no qualities or form nor any name. Please translate. Und dieses universelle Bewusstsein hat keine Form, keinen Namen und keine Eigenschaften. But it embodies all qualities. Please translate. Aber es verkörpert alle Eigenschaften. Like the tree is embedded in the seed, all qualities are embedded in this universal consciousness. So wie ein Baum komplett enthalten ist im Samen, so ist in diesem universellen Bewusstsein die ganze Schöpfung enthalten. You cannot relate to it in its entirety. Please translate. Du kannst also keine Beziehung zu dieser universellen Kraft im Ganzen aufnehmen. You could draw out certain qualities from this universal consciousness. Aus diesem universellen Bewusstsein kannst du gewisse Eigenschaften herausnehmen, ziehen. What you draw out is your personal God and it depends on you. Und was du dabei herausziehst, ist dein persönlicher Gott und der ist von dir abhängig. You cannot be a petty person and create a big God. It's not possible. Du kannst also nicht eine kleine Person sein und einen großen Gott erschaffen.
If you have grown, then you could draw out many qualities from this universal consciousness. Und wenn du aber weiter wächst, dann kannst du wunderbare, großartige Eigenschaften aus diesem universellen Bewusstsein, aus deinem Gott herausziehen. What you draw out becomes your personal God, and you make use of your personal God for your benefits. Please translate. Was du rausziehst, wird dein persönlicher Gott sein. Und diesen kannst du dann für dich, für deinen Nutzen benutzen. It could be worldly benefits or spiritual benefits. Das kann für weltliche oder spirituelle Zwecke sein. Just like you make use of solar energy, you could make use of your personal God for your own benefit. Genauso wie bei Solarenergie, die du nutzt, kannst du auch deinen Gott nutzen für deinen Nutzen. As you keep doing this, you grow, and as you grow, your God grows. Und während du das immer weiter machst, wirst du wachsen und auch dein persönlicher Gott wächst weiter. And the bond between you and your God keeps increasing. Und die Verbindung zwischen dir und deinem Gott wird immer stärker werden dabei. And finally, when you leave the planet, you become that God. Und schließlich, wenn du den Planeten verlässt, wirst du dieser Gott selbst werden. Now, we know this for sure because a number of people who were with us and who had their personal God and who are no more, they have become gods and they work in the temple. Wir wissen das, weil wir haben Menschen, die waren mit uns, die sind heute nicht mehr hier, die hatten ihren persönlichen Gott und sind jetzt dieser Gott selbst geworden und arbeiten mit uns hier im Tempel. As they have become gods, they have enormous power and they are helping people whenever they come to the temple. Und wenn sie Gott geworden sind, haben sie enorme Kraft und kommen hier in den Tempel und helfen ganz kraftvoll anderen Menschen. And they have the power to go anywhere and help people. Und sie können überall hingehen und den Menschen helfen. One of the objectives of oneness is to make you into gods. Eine der Ziele von Oneness ist es, euch zu Gott zu machen, Who then serve humanity. die dann wiederum der Menschheit dienen. Not only helping humanity while you are on the planet, but becoming a God and helping humanity. Also nicht nur, dass du der Menschheit hilfst, während du hier auf dem Planeten weilst, sondern auch später, wenn du dann Gott geworden bist. And you must be very clear, in oneness, there's neither a creator God, nor a judging God, nor a punishing God. Und ihr müsst euch sehr klar darüber sein, dass es in Oneness weder einen Schöpfergott gibt, noch einen urteilenden Gott, noch einen strafenden Gott. In oneness, there is no God controlling your destiny. In Oneness gibt es keinen Gott, der dein Schicksal kontrolliert. Your destiny is being controlled by your personal karma, your family karma, your nation's karma, and humanity's karma. Dein Schicksal wird kontrolliert von deinem persönlichen Karma, dem Familienkarma, dem Landeskarma und dem der Menschheit. The laws of karma control your destiny. Es sind die Gesetze des Karmas, die dein Schicksal kontrollieren. Thank you, Bhagwan. Dear Bhagwan, how can I realize if I am awakened? Thank you, Bhagwan. Oh, was ist nee. Lieber Bhagavan, wie kann ich erfahren, ob ich erwacht bin? Danke, Bhagwan. When you are truly awakened, you know you are awakened. Wenn du erwacht bist, dann weißt du, dass du erwacht bist. Thank you, Bhagwan. Dear Bhagwan, the relationship with my mother always was quite difficult. Now, since a few months, she stopped talking to me. Can you give some advice? Thank you, Bhagwan. Lieber Bhagwan, die Beziehung zu meiner Mutter war immer schlechter. Seit Monaten redet sie nicht mehr mit mir.
Kannst du mir einen Raum geben, einen Rat geben? Danke, Bhagwan. Hold her in your heart, and inside your heart, keep giving love to her. After a few weeks or months, she would be different. Halte sie in deinem Herzen und im Herzen gib ihr ganz viel Liebe. In ein paar Monaten wird sie sich verändert haben. Bhagwan, my psychological suffering has become worse. What can I do, Bhagwan? Thank you, Bhagwan. Mein psychologisches Leiden ist mehr geworden, Bhagwan. Was kann ich tun, Bhagwan? Keep seeing your psychological suffering as though it were somebody else's. If you could do that, then you become free. To see is to be free. But to see, you must see it as though it were somebody else's, not yours. Then true seeing happens. And when there's seeing, there's also freedom. You become free of what you see. Wenn du dein persönliches Leiden als ein Leiden betrachten kannst wie von jemand anderem, dann kannst du mit diesem Leiden bleiben und dann wirst du frei davon. Denn zu sehen heißt frei zu sein. Also betrachte dein psychologisches Leiden, wie wenn es das Leiden von jemand anderem wäre. Dann bist du frei. Lord Bhagwan, how do I know when I talk to you in the sacred chambers if it is really you who is answering or my mind? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagwan, woran erkenne ich, wenn ich mit dir in den heiligen Räumen spreche, ob es wirklich du bist, der die Antwort gibt oder mein Mind? Danke, Bhagwan. Ask for proof. Bitte um einen Beweis. Lord Bhagwan, I don't know what is still hindering me to have a relationship full of love with my husband and to live in oneness with my children. What can I do, Bhagwan? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagwan, was hindert mich daran, eine liebevolle Beziehung mit einem Mann einzugehen und in Oneness mit meinen Kindern zu leben? Kannst du mir helfen? Danke, Bhagwan. You have to realize that you are responsible for the mess. This does not mean that they are perfect, but you have to realize your contribution for the mess. That's the first thing. Please translate. Das Erste ist, du musst dir bewusst sein, dass das Problem, was du hast, ist von dir selber erschaffen. Die anderen sind zwar auch nicht perfekt, aber du bist der Auslöser für alles. Das ist der erste Schritt. When you realize that you are responsible, then there is a change of perception. This change of perception we call the flowering of intelligence. Please translate. Wenn das passiert, dann passiert es, dass du eine neue Wahrnehmung hast und die nennen wir das Erblühen der Wahrnehmung. This intelligence would then guide you. Ja. This intelligence would then guide you as to how to respond. Und diese Intelligenz, die leitet dich dann an in der Art und Weise, wie du dann antworten sollst. How that would be, we have no idea. Was das dann ist und wie das aussieht, wissen wir nicht. But the response would be perfect. Aber die Antwort wird perfekt sein. So what is required is you have got to realize from your side that you are responsible. Du musst also von deiner Seite aus die Wahrnehmung haben, dass du selbst verantwortlich bist. However, this does not mean that the other is perfect. Das bedeutet aber natürlich nicht, dass die andere Person deswegen perfekt ist. What the other is of no importance. Was die andere Person ist, ist nicht wichtig. Thank you. I plan to combine the knowledge and experiences from oneness with the business school to help business leaders and companies to awaken and transform. Can you give me some advice for this plan? Thank you, Bhagwan.
Ich habe vor, Wissen und Erfahrung von Oneness mit dem Wissen der Business School zu verbinden, um auf diese Weise Unternehmen und Führungskräften in der Wirtschaft beim Erwachen und ihrer Transformation zu helfen. Kannst du mir einen Rat geben? Danke, Bhagwan. The most important thing to communicate is that whether you're a soldier or a businessman or a professional or a bureaucrat, if you are doing what you are doing, then you are being spiritual. So the businessman must realize that if he's really doing his business, he is being spiritual. This insight would completely transform the business people attending your course. Du musst wahrnehmen, egal was du machst, ob du ein Soldat bist oder ein Businessman oder in der Bürokratie arbeitest, dass das, was du tust, ist spirituell. Wenn du dir dessen bewusst bist, dass das, was du tust, spirituell ist, dann wird sich das völlig verändern, werden sich die Leute auch in deinen Kursen völlig verändern. Thank you. How do I find my personal strength? Thank you, Bhagwan. Wie finde ich meine persönliche Stärke, Bhagwan? Danke, Bhagwan. Look through your weakness. As you look through your weakness, at the end of it, there is strength. Schau in deine Schwäche hinein, durch deine Schwäche hindurch. Am Ende findest du deine Stärke dabei. Bhagwan, few people asked special blessing to heal their health problem and relationship problems, Bhagwan. Yes, all the blessings to solve all your problems. Allen Segen, um alle eure Probleme zu lösen. Thank you, And- Bhagwan. Special blessing for Christmas and New Year, Bhagwan. Und auch Segen für Weihnachten und Neujahr. Great blessings for Christmas and a very, very happy New Year for all of you. Großer Segen für Weihnachten und für das neue Jahr. Bhagwan, they want to meditate with Bhagwan, Yes. Bhagwan. Wir wollen noch meditieren mit Bhagwan. Danke, Bhagwan. Om Shanti, Shanti, Shanti. Love you all. Love you. We love you. Namaste, namaste, namaste.